Es ist schön, dich wieder hinter dem Bartresen zu sehen, Roger. Danke, Franny. In einer Sache hattest du recht. Es schadet nichts, alles langsamer anzugehen und sich an den kleinen Momenten zu erfreuen. Au, verdammt! Das hat wirklich Spaß gemacht. Gute Nacht, Rog. Wenn Sie wollen, bleiben Sie doch ein bisschen. Rauchen Sie oder scheißen Sie in den Busch. Rauchen Sie in den Busch.